Christian! Du bringst sie alle um, das weißt du. Ist mir scheißegal. Wenn sie sterben, dann sterben sie eben. Mich interessiert nur meine Tochter. Weißt du, du herzloses Arschloch. Langsam glaube ich, dass du The Seven in Venezuela verrecken lassen wolltest. Komm einfach mit, Lynch. Okay, du gehst voraus, verdammter Klugscheißer. Keine Sorge, Lynch. Das werde ich. Das sind sie. Ich habe alles Platz. Bewegung! Leck mich! Da drüben hin! Bin unterwegs! Hier rüber! Ich komme! Es geht um! Ich habe ihn! Alles halb so schlimm, Riffik. Da sind nur ein paar BTRs in der Lüge. Mach sie weg! Sind sie unten soweit? Haben eine Menge guter Männer. Sieht gut aus! Soweit! Jägen! Die sitzen für Sie! Sieht gut aus! Sieht gut aus! Datsache- Schading. Schlager- zurück, Sieht gut aus! Musik Musik Lukas Musik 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 M belli Musik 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 Wir haben es geschafft. Rithick, wir haben sie. Seid ihr bereit? Klar. Und wie? Bleibt wo ihr seid, Rithick. Und genau ziehe. Hey, Lynch! Ihr werdet es nicht glauben! Zepa hat einen Panzer im All! Holt ihr einfach den Helikopter runter! Hey! Na los doch! Bewegung! Okay, Achtung! Da kommt er wieder! Umgebung sicher! Sein muss! Alles klar! Rithick! Alle Mann raus! Los! Zepa, Daly, los! Hey! Keep it single! Das ist unsere Chance. Lasst uns reingehen! Ja, ja. Darüber! Seid wir uns ab! Berteilt euch! Berteilt euch! Wir müssen durch den Seiteneingang! Berteilt euch! Berteilt euch! Scheiße! Das hat keiner überlebt! Scheiße! Ich bin getroffen! Und da! Ach! Dach! Man verschweinert mich! Ah! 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 Sie sind da drüben! Scheiße! Ich versuch's! Haltet mir den Rücken frei! Kein Problem! Los geht's! Alles klar! Cabin! Jetzt tun wir den Rücken! Da drüben! Beschäftige sie! Los, Lynch und ich gehen hier lang! Der Rest von euch muss die anderen Eingänge sichern! Lasst niemanden raus! Los, wir hatten wir dich nicht erwartet! Alterchen! Alterchen? Die Stimme kenne ich doch. Das ist der Kerl, der mir die Nase gebrochen hat. Was halten? Nein! Ich bin hier weg! Ach so? Ich bin hier weg. Entdeckung! Das sind sie! Scheiße! Es geht los! Wir müssen uns bewegen! Ich mach' ja schon, du Arschloch! Verdammtes Arschloch! Hat mir die Nase gebrochen! Wir sehen uns, Herr Render! Hier, hier, Cain! Der Render, der P*****! Der Render, der P*****! Der Render, der P*****! Der Render ist rechts! Carlos! Die Bruder haben alles! Sie wussten, wir verlieren und sind weg! Was soll das heißen? Hier ist nichts! Halt die Klappe! Bring ihn hier runter! Los! Carlos, ich frag dich das nur einmal. Sag mir, wo die Brüder sind. Ich muss sie finden! Sie sind abgehauen! Ich kann mich hinbringen! Diese verdammten Verräter! Sie haben uns einfach sitzen lassen! Bring ihn um! Wie schnell kannst du mich zu ihm bringen? Das ist Blödsinn! Du kannst ihm nicht trauen! Was soll ich denn machen? Ich hab' keine Wahl! Hör mal, Cain! Ich kann dir nicht mehr vertrauen! Ich bin raus aus der Sache! Das ist doch alles sinnlos!